Ja, möglichst da nicht in die Strahlen rein, hä? Wäre noch gut. Zack und weg. Admiral Versio. Agent Hask berichtet. Mission erfolgreich, Sir. Die Details sind einfach krass. Meinen Glückwunsch, Commander Hask. Outer Rim, Vorpal Nebel. Vorpal Nebel. Vorpal. Vorpal Nebel. Wir sind nicht völlig allein. Ein Teil der Crew ist geblieben. Sie hat die Flüchtlinge vor den anderen beschützt. Wie geht's Ihnen? Geschockt. Verwirrt. Aber in Sicherheit. Schluck Wasser, genau. Excuse. Sie wollen wissen, wie es weitergeht. Wir müssen die Leute warnen. Wen? Die Rebellen? Die werfen uns ins Sunspot-Gefängnis, bevor wir auch nur ein Wort sagen können. Darum sollten Sie einfach die Corvus nehmen und abhauen. Ich nehme einen TIE-Jäger, setze ein Notsignal ab und warte, bis die Rebellen mich finden. Glauben Sie wirklich, ich lasse Sie hier alleine herumtreiben? Wir sind der Inferno-Trupp. Sie und ich. Hier ist Aiden Versio von der imperialen Korvette Corvus. Ich sende ein Notsignal für die Rebellenallianz. Wir ergeben uns. Kontaktiert sofort den General. Du hältst es für eine Falle. Yay. Bringst sie trotzdem an Bord? Du willst immer, dass ich Risiken eingehe. Was Unverantwortlicheres konnte ich nicht tun. Sehr gut. Was hat er da das Bad durch kann? Nein. Hallo. Ich bin General Lando Calrissian. Und Sie müssen diese Überläufer sein, von denen ich gehört habe. General, wir haben Ihren Leuten schon alles gesagt, was wir wissen. Gehen wir ein Stück. Okay. Was wird das? Eine schlechte Idee. Erzählen Sie mal. Schwift glaubt, Sie sind imperiale Spione. Yes. Und was glauben Sie? Dass Sie Angst haben. Um Ihr Leben rennen. Sie haben uns gute Infos zur Operation Asche gegeben. Ich habe dafür zwei Sternenjäger. Nur für Sie. Was? Sie lassen uns gehen? Ganz richtig. Fangen Sie einfach von vorn. Wo sie uns überwachen. Dafür sind wir zu beschäftigt. Ja, der hat ein bisschen leichter, schneller Schritt drauf, weder mehr, merke ich gerade. Wir Ah, er wissen, wartet dass Operation netterweise. Asche nach Lando. Naboo unterwegs ist. Sie müssen sich stoppen. Wir kriegen das schon hin. Nein, das Imperium verändert sich und mit ihm seine Taktiken. Wenn das stimmt, warum kommen Sie nicht mit? Retten Sie Naboo. Ja, hey, machen wir das. Wir wollen keine Rebellen werden. Das verlangt doch nichts. Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können jetzt gehen oder Sie helfen uns. Sie vertrauen uns, an ihrer Seite zu kämpfen? Was soll ich sagen? Ich glaube fest an eine zweite Chance. Kommen Sie, ich zeige Ihnen Ihre Schiffe. Wir können nicht mal X-Flügler fliegen. Kein Problem für eine Spezialeinheit. Was ist die Alternative, Aiden? Also, ich brauche eine Entscheidung. Ah. Okay. Naboo, die Heimatwelt des Imperators. So geil. Alle Jäger, beginnt euren Angriff. Lando, dein Timing ist erstklassig. Hier ist Prinzessin Leia Organa. Alle bei mir sammeln. Lando, schützen Sie die Prinzessin. Wir zerstören die Asche-Satelliten. Ich bin hinter Ihnen. Oh, das weiß ich. Und wenn einer von Ihnen etwas versucht, ziehe ich Sie persönlich ab. Glauben Sie, Sie könnten das? Man nennt mich nicht umsonst Danger 1. Ich sehe eine Wärmesignatur unter den Zentralsatelliten. Das muss der Thermalenergiekern sein. Dann konzentrieren wir dort unsere Feuerkraft. Zweiter Satellit erledigt. Yeah. Shit, bin ich gut. Danger 5, Ihr Satellit abgeschossen. Wir haben noch viel vor uns. Yay. Weiter! Je schneller die Satelliten zerstört sind, desto früher ist Seed sicher. Ja, komm, also. Danger 5, Danger 6, vergessen Sie. Hey. Sie schießen jetzt auf TIE-Jäger. Bestätige. Danke für die Erinnerung. Auf Ihre Position, Danger 1. Ja, wir sind dabei, Shriv. Gut, zeigen wir dem Imperium mal, mit wem es sich anlegt. Yeah. Wait, wir sind nicht bereicht da. Schuss, Commander. Hey, hey, in meiner Einheit ist sie kein Commander. Erst die äußeren Satelliten ausschalten, falls nötig. So. Satellit in meinem Sektor erledigt. Noch ein Satellit weniger. Wir haben es fast geschafft. Und dann Komm da. verschwinden sie. Stimmt's? Da kommen nur zwei, drei TIE-Jäger näher. Sobald die Satelliten weg sind, beschießt unser Großkampfschiff den Zerstörer. Wir wissen, was zu tun ist. Am besten zerstören Sie zuerst die Verteidigungssysteme. Verstanden. Oh, shit. Uah. Schwenker. Ah, Reparatur. Oh. Scheißdreck. Also auch bei den Rebellen. Rebels! Bin ich nicht besser. Sobald die Satelliten weg sind, beschießt unser Großkampfschiff den Zerstörer. Wir wissen, was zu tun ist. Ein Satellit weniger. Weg von dem Zerstörer! Seine Kanonen durchschlagen glatt ihre Schilde! Am besten zerstören Sie zuerst die Verteidigungssysteme. Verstanden. Nein, da kommst du mir nicht davon. Nicht wirklich. Ich muss zugeben, die neuen Piloten sind okay. Werden sie länger bleiben? Wir wollen Operation Asche aufhalten und dann weg hier. Satellit ausgeschaltet. Sektor sieht gut aus. Nein, dreckiger blöder Hurenscheiss Satellit. Flucht. Ach. Ja, das ist unnötig, ich weiss. Komm nicht, das haben wir wollen. Unnötig, unnötiger Fehler. Sobald die Satelliten Ah. weg sind, beschießt Köder. unser Großkampfschiff den Zerstörer. Wir wissen, was zu tun ist. Ein Satellit weniger. Weg Von dem Zerstörer! Seine Kanonen durchschlagen glatt ihre Schilde! Am besten zerstören Sie zuerst die Verteidigungssysteme. Verstanden. Hey! Hey, hey! Jetzt will nicht da noch von denen besiegt werden, das wird mir dann. Ah, da ist das Verteidigungssystem. Komm ich nachher. Operation Asche aufhalten und dann weg hier. Jetzt hast du gedacht, das ist jetzt für ein dummes Verteidigungssystem, das macht ja gar nichts. Und noch einer! Schwenker. Schuss, Versio! Verstanden, Staffelführer. Satellit ausgeschaltet. Sektor sieht gut aus. Sind noch Satelliten? Kommt, Giele, da, kommt! Wir erledigen den Rest. Sie übernehmen den Sternenzerstörer. Verstärkung ist eingetroffen. Y-Flügelbomber. Sorgt für Ihre Sicherheit. Konzentriert das Feuer auf das Schildsystem des Sternenzerstörers. Hey, Sie geben mir keine Befehle. Alle Einheiten. Konzentriert das Feuer auf das Schildsystem des Sternenzerstörers. Eine Gruppe TIE-Jäger hat unsere Bomber im Visier. Noch nicht lang. Keine Angst, nicht lang. Helfen wir ihnen. Da, next. Du hast gar nicht das Gefühl, da kommst du da davon. Hey, hey. Oder da? Bam, fort. Wenn die Schilde weg sind, bringt die Restoration die Sache Aha, zu Ende. da. Die was? Unser Großkampfschiff. Allein hat es gegen einen Zerstörer keine Chance. Aber gemeinsam bringen wir die Sache zu Ende. Verstanden. Ich will ja noch ein bisschen. TIE-Jäger! Nein, ich will ja noch einen Sternzerstörer kaputt machen. Oh. Please. Bitte noch ein bisschen. Scheiß Geschütz. Komm da! Nein! Achtung! Feindliche Schiffe nähern sich! Nee. Seid ihr da? Ah, jetzt komme ich nachher, was das war. Okay, alles klar. Coole Option. TIE-Jäger im Anflug. Holen wir sie uns. So, komm. Hopp, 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 bam. Herrgott, wie lange geht denn das noch? Mach mal vorwärts mit dem. So, und sonst, wie läuft's so? Oh. Aha. Bloß nochmal verrecken, müsste jetzt nicht grad sein. Erster Schild zerstört. Neuer Anflug für den anderen. Bollet da recht, he. Kommt da, hey. So ist nice. Oder? Da noch etwas zu melden, da ist noch einer. Gut, wir haben etwas geschafft, hoffentlich. Gute Arbeit. Unsere Y-Flügler haben ihren Bombenangriff abgeschlossen. Yeah. Restoration, Sie können angreifen. Alle anderen fallt wieder zurück. Jetzt wird der Schluck Wasser genommen. Bam! Das ist nicht gut. Tut mir leid, sehen wir nicht alle den brennenden Sternenzerstörer? Das imperiale Protokoll sieht einen Sprung in Sicherheit vor. Diese Schiffe wollen nach Theed. Sie werden die Stadt attackieren. Alle so schnell wie möglich nach Theed. Wir haben vielleicht einen Weg, das alles hier zu stoppen. Oh, das ist jetzt aber... Ah, okay. Hä? Das ist jetzt aber schon noch nice, dass man jetzt da plötzlich mit der... Danger 1. Wir vier müssen reichen. Kennt sich hier jemand mit Maschinen aus? Ja, ich. Sie gehen mit mir. Theed hat ein Verteidigungssystem. Irgendwas, um das Imperium aufzuhalten. Aber der Sturm hat Energierelais in der Stadt beschädigt. Bis sie repariert sind, können wir gar nichts aktivieren. Wir teilen uns auf, reparieren die Relais und danach treffen wir uns am Palast. Klar. Ja, verstanden. Was aktivieren wir denn? Jetzt habe ich aber etwas zu reklamieren. Jetzt haben wir entweder haben wir jetzt... Nein, also besser gut. Jetzt haben wir in der Beta die ganze Zeit das hure Theed gespielt. Verstärkung sammelt sich in diesem Sektor. Wir können sie stoppen, aber sie müssen diese Relais reaktivieren. Ja, Ma'am. Jetzt haben wir die ganze Zeit Theed gespielt und jetzt in der Beta, im Multiplayer. Und jetzt ist das plötzlich... Hä? Also bitte EA. Ah, kommen wir doch mal klar mit den Zeiten. Das ist so mühsam. Das ist wirklich mühsam. Treibt sie raus! Holt sie aus der Deckung! Gebiet gesichert. Ah, okay. Das verschafft Das ist wirklich mühsam. Jetzt haben wir doch Zeit gespielt. Aber mit den anderen Gegnern da, mit den Droiden. Oh, okay, Entschuldigung. Ja, Ma'am. Mit den Droiden. Ne? Super. Jetzt ist plötzlich Theed in der Wellenhand. 30 Jahre später. What? Okay, egal. Ein Relais zum Laufen gebracht. Also ich war's. Ziel hat Sturmtruppen zerlegt. Gehen zum zweiten Relais. Wir bleiben in Kontakt. Also ich war's. Ja, okay, mehr aushalten. Der Sturm hat die Schaltkreise gesetzt. Ah, ich krieg das hin. Was? Prinzessin Leia konnte Naboo nicht retten. So lustig, die dürfen sie wahrscheinlich nicht lassen sterben. Das ist so interessant. Gut, das macht auch nicht Sinn, aber Wir haben ein Relais zum Laufen gebracht. Also ich ah, cool, wenigstens der Checkpoint. Sturmtruppen zerlegt. Jetzt habe ich wieder nicht aufgepasst. Schutz ist das Wichtigste. Deckung und Schutz. Ja, genau, wir können immer noch nicht rausschießen, stimmt. Ah, ich krieg das hin. Hallo. Verstärkt! Werde ich nicht leichtsinnig! Brauche Deckung. Und der ist aus dem neuen Film. Schlagstock, ich glaube, vorher hat es die nicht gegeben. Das Relais beschützen. Komm. Ich brauche Schutz. Ja, okay, das funktioniert nicht. Nee. Da kommt noch mehr. Schützt Bell! Bam! Ne, wirklich EA, bitte, warum tut ihr gegen die Zeiten durcheinander? Seid ihr sogar schon im Spiel selber eure eigenen Zeiten durcheinander? Herrgott. Gibt's ja gar nicht. Weil die Zeit hat noch nie existiert dann. Ich glaube, Theed hat, oder hat. Nein, Naboo, ne, er war nur ein Planet gewesen. Ist Theed? Ah, ja, kann natürlich sein. Jetzt bin ich gerade nicht sicher, aber das finde ich ein bisschen lächerlich, wenn man jetzt Theed im Multiplayer spielt. Und dann ist es aber im Singleplayer ist es total eine andere Zeit. Ja, ist ja gleich. Ja, nur noch verwirrend. Ja, noch. Er reist. Hier ist solche Wellen bekämpfen, das ist. Ja, ist okay. Müsste noch gehen. Kennst du? Ja klar, das überlebst du einfach. Okay, natürlich. Komm da, wo ist noch einer? Da ist er doch. Wuhu. Oder jetzt noch etwas heute, oder? Ja, das war's. Jetzt funktioniert's wieder. Super. Gut gemacht. Zum nächsten. Versorgen die Relais die ganze Stadt mit Energie? Ja. Die Wenn wir alles wieder Relays. zum Laufen gekriegt Die haben, Relais. wird das Imperium nicht aufhalten. Relays. Okay. Von mir aus. Ah. Was? Gibt's doch. Was ist jetzt das gsi? Grrr. Unglaublich. Versorgen die Relais die ganze Stadt mit Energie? Ja. Ja, bis wir alles wieder zum Laufen gekriegt haben, kann Theed das Imperium nicht aufhalten. Aha, da habe ich nicht gesehen. Shit. Ja gut. Oder? Jetzt bleiben wir einfach hier, oder was? Stellung so lange wie möglich. Verteidigung wiederherstellen. Wir holen euch dann ab. Ja, aber. Aha. Feindlicher Kampfläufer. Ich brauche hier sofort einen Bomber. Bestätige, Hoheit. Oh shit. Yeah. Oh ja. Hat er keinen selber abgeschossen? Warum? So gut wie aktiviert. So gut wie. Das Ding ist praktisch unter Wasser. Ich brauche Zeit. Ich glaube an dich, Will. Freut mich, denn es ist einer. Oh ja, mit denen können wir zielen, genau. Aber also Aim-Time finde ich einfach cool. Also auch im Multiplayer ist wirklich geil. Das ist nicht wie bei Call of Duty, 3 Stunden lang musst du für einen schießen, bis er mal liegt. Hier ist Aim-Time ist wirklich cool. Gut gemacht. Bringt uns zum Relais. Hitbox ist auch in Ordnung. Nein, ich bin der Truppschild, aber ich bin kein Truppschild. Ein Scoutläufer hat uns eingekesselt. Können nicht zu ihrer Position zurück. Beschäftigen Sie sie und bleiben Sie am Leben. Nach dem Ionenimpuls sind Sie sicher. Verstanden, Prinzessin. Ah, okay, jetzt wird die Sache langsam. Oh shit. Aha, da brauchst du, ja. Mal, sehe ich noch ein. Oh oh. Ja, genau so. Ja, da wäre der Offizier gewesen, hä? Gewesen, mit Betonung auf gewesen. Hat noch niemand gemerkt. Geil, zuerst angreifen, dann davon säckeln. Ist echt das so ein Easter Egg gewesen, ein bisschen. Ne? In Anlehnung an Han Solo. Wenn ihr wisst, welche Szene ich meine. Oh, excuse, es beißt bizarr Nase. So. Warte. Oh shit. Nein, was? Warum hat's nicht mehr gelangt? Nein, du so.